Der Vorstand hat's beschlossen, da gibt es kein Taktum, die Mannschaft ist verdrossen, wen interessiert das schon? Das Geld, das ist so wichtig, die Menschlichkeit ist es nicht, egal ob das so richtig, das Machtwort hat gewonnen. Die Männer und die Frauen, die können es kaum glauben, doch keiner spricht trotz Grauen, gar nichts zu viel erlaubt. Maschinen sind schon umgestellt, entlassen werden viele, erobert wird die ganze Welt und schrecklich auch das Ziel. Wozu gibt es das Fellenschwein, lasst heute Gläser kehren, wir führen festes Regiment, lassen uns nicht mit ihr. Wir brauchen keine Kuh, sind auch kein Schwein, reich werden wir nun, der wird am Plastik sein. Es soll immer alles sehen, wie toll unser Protokoll, wir müssen das verstehen, wer ist so, der es schluckt. Einer von den Vorstand, wie sagt er, sie ist so, sie haben einen Vorwand und niemand ist mehr laut. Wir müssen das nicht essen, gedacht jetzt für die Leute, wir dürfen nicht vergessen, wir sind die mächtigen Leute. Wir müssen das nicht essen, wir müssen das Fellenschwein, wir müssen das Fellenschwein. Dauer laufen, weil wir gesund sein. Wir sollten nicht vergessen, dass wir verfleischend sein, besteht aus unserem Essen, ganz einzig und allein. Die Manager gehen baden mit ihrer Futterkunst. Sie haben jetzt den Schaden, sicher keine Kunst. Doch ist im wahren Leben das Ende nicht so schön. Konzerne wollen leben, wir können es täglich sehen.